Hast du große Träume, aber kommst einfach nicht ins Handeln? Du weißt genau, was du tun solltest, aber stattdessen scrollst du durch Social Media oder schiebst Dinge auf morgen. Keine Sorge, du bist nicht allein. Viele ehrgeizige Menschen stecken in diesem Teufelskreis fest. Sie haben das Potenzial, erfolgreich zu sein, aber ihre eigene Faulheit hält sie zurück. Die Wahrheit ist, du bist nicht wirklich faul. Du hast einfach nicht die richtige Strategie gefunden. In diesem Video erfährst du, warum schlaue und ehrgeizige Menschen oft faul sind, die häufigsten Fehler, die dich blockieren, wissenschaftlich bewiesene Techniken, um endlich ins Handeln zu kommen. Bleib bis zum Ende dran, denn diese Tipps könnten dein Leben verändern. Viele Menschen haben große Träume, setzen sich ambitionierte Ziele und sind voller Ideen. Doch sie schaffen es einfach nicht, ins Handeln zu kommen. Stattdessen verbringen sie Stunden mit Nachdenken, Planen oder Prokrastinieren. Doch warum passiert das? Warum sind gerade die Menschen, die ehrgeizig und intelligent sind, oft diejenigen, die am meisten kämpfen, um ins Tun zu kommen? Erstens will dein Gehirn Energie sparen. Unser Gehirn ist darauf programmiert, Energie zu sparen und Risiken zu vermeiden. Es bevorzugt Routinen und Gewohnheiten, weil sie weniger mentale Anstrengung erfordern. Jedes Mal, wenn du dich entscheidest, etwas Neues zu tun, signalisiert dein Gehirn automatisch Widerstand. Deshalb fällt es dir leichter, auf dem Sofa zu liegen, als ins Fitnessstudio zu gehen. Dein Verstand sucht immer nach dem einfachsten Weg, und das ist oft der am wenigsten Energie kostet. Zweites: Zu viel Denken führt zu wenig Handeln. Ehrgeizige Menschen haben oft eine starke Vorstellungskraft und neigen dazu, viel über ihre Ziele nachzudenken. Sie analysieren, planen und recherchieren unaufhörlich. Das Problem dabei ist, dass zu viel Denken oft zu weniger Handeln führt. Das nennt man auch Paralysis by Analysis, die Lähmung durch zu viele Gedanken. Je mehr du über etwas nachdenkst, desto mehr mögliche Probleme und Herausforderungen siehst du. Und je größer ein Problem erscheint, desto weniger wahrscheinlich ist es, dass du überhaupt anfängst. Dritter Perfektionismus blockiert dich. Viele ehrgeizige Menschen glauben, dass sie erst starten können, wenn sie perfekt vorbereitet sind. Sie denken, ich brauche noch mehr Wissen, bevor ich loslege. Ich muss zuerst den perfekten Plan haben. Ich darf keinen Fehler machen. Doch Perfektionismus ist eine Illusion. Kein erfolgreicher Mensch hat perfekt begonnen. Sie haben einfach angefangen und unterwegs gelernt. Das Problem mit Perfektionismus ist, dass er oft in Prokrastination endet. Anstatt ins Handeln zu kommen, bleibst du in einer Schleife aus Planung, Zweifeln und Aufschieben stecken. 4. Die Angst vor dem Scheitern hält dich zurück. Ein weiterer Grund, warum ehrgeizige Menschen oft nicht ins Handeln kommen, ist die Angst vor dem Scheitern. Sie fragen sich, was, wenn es nicht funktioniert? Was, wenn ich mich blamiere? Was, wenn ich es nicht perfekt mache? Diese Angst hält viele davon ab, überhaupt den ersten Schritt zu machen. Doch die Wahrheit ist, Scheitern ist unvermeidlich und notwendig. Jedes Scheitern bringt dich einem Erfolg näher, weil du daraus lernst. Erfolgreiche Menschen haben nicht weniger Angst. Sie handeln einfach trotzdem. 5. Sofortige Belohnung, langfristiger Erfolg. Moderne Technologie hat unser Gehirn darauf konditioniert, sofortige Belohnungen zu bevorzugen. Dinge wie Social Media, Streaming-Dienste und Videospiele geben uns schnelle Dopaminkicks. Und das macht es schwer, sich auf langfristige Ziele zu konzentrieren. Der Unterschied zwischen erfolgreichen und erfolglosen Menschen ist, dass erfolgreiche Menschen bereit sind, kurzfristige Bequemlichkeit für langfristigen Erfolg zu opfern. Fazit: Du bist nicht wirklich faul, du bist nur blockiert. Das Problem ist nicht, dass du nicht motiviert genug bist oder dass du nicht hart arbeiten willst. Das Problem ist, dass dein Gehirn dich austrickst, dich vor Risiken schützt und dich dazu bringt, alles hinauszuzögern. Im nächsten Abschnitt zeigen wir dir, wie du diese Blockaden überwindest und trotz innerem Widerstand ins Handeln kommst.
Viele Menschen denken, dass sie faul sind, weil sie nicht ins Handeln kommen. Sie sehen andere, die produktiv sind, ständig an ihren Zielen arbeiten und Fortschritte machen und fragen sich, warum kann ich das nicht? Aber die Wahrheit ist, du bist nicht wirklich faul. Vielleicht hast du nur eine falsche Herangehensweise. Erster Punkt: Verwechsle nicht beschäftigt sein mit produktiv sein. Es gibt einen großen Unterschied zwischen etwas tun und das Richtige tun. Viele Menschen verbringen Stunden mit Arbeit, fühlen sich ausgelastet, doch am Ende haben sie nichts wirklich Wichtiges erreicht. Beispiele für beschäftigt sein, aber nicht produktiv sein. Den ganzen Tag mit Planung und Recherche verbringen, aber nichts umsetzen. Immer neue Bücher oder Kurse konsumieren, ohne wirklich anzufangen. Sich auf unwichtige Aufgaben konzentrieren, um die wirklich schwierigen Aufgaben zu vermeiden. Produktive Menschen fokussieren sich dagegen auf klare, zielgerichtete Aktionen, die echte Fortschritte bringen. Zweite Motivation ist unzuverlässig. Disziplin ist der Schlüssel. Viele glauben, dass erfolgreiche Menschen immer motiviert sind. Doch das ist ein Irrtum. Motivation ist wie das Wetter. Mal ist sie da, mal nicht. Wenn du darauf wartest, dass du dich motiviert fühlst, wirst du immer wieder aufschieben. Erfolgreiche Menschen verlassen sich nicht auf Motivation, sondern auf Disziplin und Gewohnheiten. Sie handeln, egal ob sie sich danach fühlen oder nicht. Wenn du nur dann arbeitest, wenn du Lust hast, wirst du immer kämpfen. Aber wenn du Gewohnheiten entwickelst, handelst du automatisch, ohne nachzudenken. Dritter: Dein Umfeld beeinflusst deine Energie mehr, als du denkst. Die Menschen und Dinge, die dich täglich umgeben, haben einen enormen Einfluss auf deine Produktivität. Fragen, die du dir stellen solltest: Umgebe ich mich mit motivierten oder negativen Menschen? Verbringe ich zu viel Zeit mit Ablenkungen wie Social Media oder Serien? Habe ich eine Umgebung, die es mir leicht macht, produktiv zu sein? Manchmal liegt das Problem nicht an dir, sondern an deinem Umfeld. Wenn du dich ständig mit negativen Menschen oder unnötigen Ablenkungen umgibst, wird es schwer sein, produktiv zu bleiben. 4. Kleine Schritte schlagen große Pläne. Viele warten auf den perfekten Moment, um zu starten. Doch dieser Moment kommt nie. Das Geheimnis produktiver Menschen ist einfach. Sie fangen klein an. Anstatt ein Buch in einer Woche zu lesen, lies täglich 5 Seiten. Anstatt eine komplette Fitnessroutine zu planen, mach 5 Minuten Sport am Tag. Anstatt alles perfekt zu planen, fang mit einer einzigen kleinen Aufgabe an. Kleine, konsequente Schritte führen langfristig zu riesigen Ergebnissen. Die 5. Die 2-Minuten-Regel. Ein einfacher Trick gegen Prokrastination. Eine der besten Methoden, um ins Handeln zu kommen, ist die 2-Minuten-Regel. Die Regel ist einfach. Wenn eine Aufgabe weniger als 2 Minuten dauert, erledige sie sofort. Eine E-Mail beantworten, mach es sofort. Schreibtisch aufräumen, mach es sofort. Eine kurze Nachricht senden, mach es sofort. Das sorgt dafür, dass kleine Aufgaben sich nicht aufstauen und du das Gefühl hast, etwas erledigt zu haben, was wiederum deine Motivation steigert. Fazit: Du bist nicht faul. Du brauchst nur eine bessere Strategie. Wenn du glaubst, dass du faul bist, frage dich: Habe ich die richtige Methode? Setze klare Prioritäten, statt ziellos beschäftigt zu sein. Verlasse dich nicht auf Motivation, sondern entwickle Disziplin. Schaffe eine Umgebung, die produktives Arbeiten erleichtert. Nutze kleine Schritte, um langfristig riesige Fortschritte zu erzielen. Im nächsten Abschnitt zeigen wir dir die besten wissenschaftlich fundierten Strategien, um endgültig aus der Faulheit herauszukommen. Viele denken, Faulheit sei eine feste Eigenschaft. Aber in Wahrheit ist sie nur eine mentale Blockade. Mit den richtigen Strategien kannst du sie durchbrechen und ins Handeln kommen. Hier sind die besten wissenschaftlich bewiesenen Methoden, um deine Gewohnheiten zu ändern und endlich produktiver zu werden. Erste, die 5-Sekunden-Regel. Sofort handeln, bevor dein Gehirn dich stoppt. Die 5-Sekunden-Regel von Mel Robbins ist eine einfache Methode, um Prokrastination zu besiegen. Wie funktioniert sie?
Sobald du merkst, dass du eine Aufgabe aufschieben willst, zählst du einfach von 5 rückwärts. 5, 4, 3, 2, 1. Jetzt. Danach bewegst du dich sofort. Du stehst auf, öffnest das Dokument oder machst den ersten Schritt. Egal wie klein. Warum funktioniert das? Dein Gehirn hat keine Zeit, Ausreden zu finden. Du unterbrichst dein gewohntes Zögern. Du gibst dir selbst eine klare Handlungsanweisung. Diese Technik hilft besonders, um mit schwierigen Aufgaben zu beginnen. Zweite, die 2-Minuten-Regel. Kleine Aktionen mit großer Wirkung. Die 2-Minuten-Regel verhindert, dass kleine Aufgaben sich aufstauen und zu einer mentalen Last werden. Regel: Wenn eine Aufgabe weniger als 2 Minuten dauert, erledige sie sofort. Beispiele: Eine E-Mail beantworten, sofort. Den Schreibtisch aufräumen, sofort. Ein Dokument öffnen und den ersten Satz schreiben, sofort. Diese Technik baut Momentum auf und hilft dir, größere Aufgaben leichter anzugehen. Dritter: Dopamin-Detox. Kontrolle über deine Belohnungen. Zurückgewinnen, moderne Technologie hat unser Gehirn darauf konditioniert, sofortige Belohnungen zu bevorzugen. Social Media, Netflix und Gaming geben uns schnelle Dopaminkicks, ohne Aufwand. Das Problem? Produktive Aufgaben wie Lernen oder Arbeiten fühlen sich langweilig an. Das Gehirn verliert die Motivation für langfristige Ziele. Die Lösung? Ein Dopamin-Detox. 24 Stunden lang keine sozialen Medien oder Serien. Stattdessen bewusst langweilige Dinge tun, um dein Gehirn neu zu kalibrieren. Danach fühlen sich produktive Tätigkeiten wieder natürlicher an. 4. Das Gesetz der Minimalkraft. Mach es dir so einfach wie möglich. Menschen vermeiden oft schwierige Aufgaben. Der Trick ist, die Hürde so niedrig wie möglich zu setzen. Beispiele: Fitness. Lege deine Sportsachen bereit, um direkt loszulegen. Lesen. Lass dein Buch offen liegen, damit du es sofort weiterlesen kannst. Arbeiten. Entferne Ablenkungen, um konzentrierter zu bleiben. Je einfacher du eine Aufgabe machst, desto wahrscheinlicher ist es, dass du sie erledigst. 5. Dein Selbstbild ändern. Werde die Person, die du sein willst. Viele konzentrieren sich auf, was sie tun müssen. Erfolgreiche Menschen konzentrieren sich darauf, wer sie sein wollen. Anstatt zu sagen, ich muss produktiver sein, sage dir, ich bin eine produktive Person. Diese mentale Veränderung sorgt dafür, dass du deine neuen Gewohnheiten leichter beibehältst. Fazit: Faulheit ist eine Entscheidung und du kannst sie ändern. Faulheit ist kein endgültiger Zustand, sondern eine Gewohnheit, die du beeinflussen kannst. Handel schnell. Warte nicht auf Motivation. Nutze kleine Schritte, um langfristig erfolgreich zu sein. Entferne Ablenkung und optimiere dein Umfeld. Ändere dein Selbstbild. Werde die Person, die du sein willst. Es gibt keinen perfekten Moment, um anzufangen. Der perfekte Moment ist jetzt. Faulheit ist kein endgültiger Zustand. Sie ist eine Gewohnheit, die du jederzeit ändern kannst. Jetzt kennst du die besten wissenschaftlichen Methoden, um ins Handeln zu kommen. Doch Wissen allein reicht nicht aus. Du musst es umsetzen. Welche dieser Strategien wirst du zuerst ausprobieren? Schreib es in die Kommentare. Vergiss nicht, unseren Kanal zu abonnieren, damit du keine neuen Videos verpasst.